Уважение. Noch und noch zu bearbeiten, als Lagerarbeiter schon seit zig Jahren, ja, seit zig Jahren bin ich schon Lagerarbeiter von Beruf. Gelernt hab ich den Beruf nicht. Ich bin eigentlich gelernter Autolackierer, Spritzen, wurscht. Na, was ich sagen will, ich bin jetzt im 58. Lebensjahr und wenn ich in dem großen Produktionsbetrieb, sprich in der riesigen Fabrik von einer Halle zur anderen gehe, da merke ich schon, dass ich eigentlich nimmer der Jüngste bin. Ich mein, ich schau ziemlich jung aus, also bilde ich mir halt ein, ne? Aber da merke ich schon, dass ich halt doch ein bissel weißhaariger, grauhaariger, mehr grauhaariger bin als die anderen, ne? Und wenn ich dann hör zum Beispiel, höre, ne, zum besseren Verständnis, ja, ja, der geht auch schon bald in die Pension, in 3, 4, 5 Jahren. Das macht mir nichts aus, ne? Das baut mich auf, weil ich nichts lieber würde, als aus der Scheißbude rauszukommen, ne? Wo ich eben jahrzehntelang gewerkt und gewirkt habe. Aber wo's mir komplett an Arsch geht, ja, jetzt reden wir mal Tacheles, ja, Klartext, wie die Piefkes sagen, ja. Tacheles ist, glaub ich, Jiddisch, was mir sehr gut gefällt. Wurscht. Und jetzt reden wir mal, wie es einmal richtig zugeht. Wenn ich da durch die Hallen gehe oder mit meinem Wagerl fahre, ich bin Lagerarbeiter, da tue ich nicht nur aus den Regale was rausnehmen, sei es, weiß ich nicht, Metallwaren, Plastikwaren, Arschwaren, ja, und irgendwo in einen Karton verpacken tue, sondern ich leg die auf so ein Wagerl, auf so ein, weiß ich nicht, so, wie sagt man dazu, so ähnlich so wie ein Einkaufswagerl, ne, nur mit einem flachen Brett, und das muss ich dann in die Produktionshalle bringen, zu aber vielen Frauen und Männern, die was dort mehr oder weniger dieses Material dann verarbeiten. Wurscht, zu lang. Und wenn ich dann hör, so Leute zwischen 35 und 42, mir tut auch schon alles weh, ich hab auch schon so viel gearbeitet, dort hab ich ein Wehwehchen und da sticht's mir und da zwickt's mir, geh scheißen, ich bin in die Scheiße gefahren, ja. Ich, 49 Buden vor derer Bude, wo ich jetzt einen Hakel, ja, gehabt, ja. Ich war, glaub ich, mindestens in 1200 Personalbüros, wo ich die überzeugen hab müssen, diese Personalchefs oder Personalchefinnen, wie man heute so sagt, ja, dass ich der beste Mann bin, der geeignetste Mann bin, gell, Scheiße, bin ich durch die Hölle bin ich gegangen, durch die Lager- und Fabrikshallen, ja, und die rotzen da so zwischen 35 und 42 oder 45, ja, ich bin kein, dann wollen sie mir anschließen, mir fast 58-jährigen alten Trottel wollen sie sich anschließen, ja, die rassige Scheiße, die Scheiße, ist das bis 80 Hakel, die, ja, das vergunn ich ihnen. Aber nicht, weil sie mir nicht sympathisch sind, da sind mir zig Leute sympathisch, sogar hochsympathisch. Fast schon hab ich die so gern wie mein Bruder, wie meine Ex-Frau, meine jetzige Freundin, wurscht, wie auch immer, ja. Nein, aber irgendwo, sie glauben, wenn sie sich da bei mir anpicken, anhaften, ankleben, ja, glauben Sie vielleicht, dass ich sie mitzah in die Pensionsversicherungsanstalt? Nein, also zum Beispiel ist ins Buddeln, es geschissenen Hund, weil nämlich das Beste ist, weil ich, der was im Lager hakeln kann, dreimal so alt sein wie die in der Fabrik, in der Produktionshalle, ja, weil die kriegen ihre Prämien, eine Zulage, eine Sonderzahlung, und was ich mit dem Beil, ich krieg dort so 22 oder 25 Euro mehr als im Kollektivvertrag, weil mein Manager halt auch nicht so ausgiebig ist, wie ich schon mal, ich muss ja vorsichtig sein, ich bin auch in der Pension. Boah, ich hab ein bissel, also in die Öffis zum Beispiel, in der U-Bahn, im Autobus, in der Straßenbahn, wenn so da so, ne? Ich bin auch schon alt, mir tut schon alles weh, so eben die zwischen 35 und 40-jährigen Männlein und Weiblein, ja, geht scheißen. Ich bin zach und knorrig und weiß ich was und springlebendig wie der James Bond, und die Rotzen spielen auf alten Trottel, alten Schneebrunzer oder auf staralte Knusperhex, gell, leckst mich am Arsch, der Schädel geht hoch und das Scheiß, das verdammt, es ist mit 80 Hakeln, das Hund ist, das verdammt, jetzt müsst ihr mal das miterlebt haben, was ich miterlebt hab, ja. Ich Scheißhäsel.